Oh, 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 der Flügel verknackst, der Magen leer. Warte, ich hol dir was. Hier, das Beste für den besten Sänger. Ich lauf über die Wiese, Okan ist wie diese. Und ich sing mit Freunden, die super mit mir meinen. So sind alle glücklich und fröhlichlich. Und mein Herz liegt nur für dich. Bravo! Ach, das war doch gar nichts. Wow, wie ist dir dieses Lied so schnell eingefallen? Einfach drauf, los singen, Maya. Das ist eine weitere Spezialität von mir. Darin bin ich ein bravouröser Meister, wie in allen. Nicht alles, pass auf! Ah, typisch, das macht er mit Absicht. Alles muss sich ständig um ihn drehen. Das war's. Was für ein tragisches Ende. Das ist tragisch, tragisch, es ist aus mit mir. Sieht ohne mich weiter und lasst mich hier. Alles klar, Elvis, mach's gut. Wiedersehen. Tschüss, Elvis. Äh, hey! Na schön, na schön, wenn ihr unbedingt wollt, dass ich mitkomme. Also, geht doch. Hey, Maya, das ist für dich. Wenn dir mal was daneben läuft, dann gib bloß nicht auf ohne ein. Denn du weißt, nach jedem Regenguss gibt's immer so ein... Das macht Spaß. Gut, was? So ein Schirm, Willi? Muss es denn nicht eher so ein Schein heißen? Egal. Ach, ich freue mich auf den Abend mit vielen wundervollen Liedern. Hoffentlich kann Maya Elvis überreden, mit Flip aufzutreten, sonst komme ich nicht in Schwung. Wenn das jemand schafft, dann Maya. Ich sehe schon vor mir, wie sie betreten, in die Hände klatschen. Oh, wow, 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 wow. Flip und du, ihr werdet toll zusammenspielen. Flip, alter Hüpfer, nimm's mir nicht übel, aber die Bühne ist zu klein für's zwei. Entweder ich allein oder gar nicht. Alles klar, Flip. Oh, was für ein herzhafter Gestank, ey, Duft. Ich war einen Moment lang unaufmerksam. Tja, dann, man sieht sich... Na, na, so einfach kommst du mir nicht davon. Du wirst die schönen alle wieder einsammeln und wehe, es fehlt einem. Halt, ich bin keine gewöhnliche Gartenhummel, ich bin Elvis. Halt, die Königin erwartet ihn. Misch dich da nicht ein, verstanden? Aber er ist unser Sänger. Ho, ho, ein Sänger? Ach, tatsächlich? Also, wenn du ein Sänger bist, dann bin ich ein Balletttänzer. Nicht schlecht. Na dann los, sing. Oh, oh, oh ja, ich kann gut singen. Andern Freude bringen. Nichts macht mehr Spaß als singen. Andern Freude bringen.